Wussten Sie, dass viele Menschen Probleme damit haben? Keine Sorge. In diesem Video zeigen wir dir, wie das geht. Lass uns anfangen. Schritt 1: Deckel öffnen. Öffnen Sie den Staubbeutelraumdeckel, indem Sie den Verriegelungshebel in die angegebene Richtung bewegen. Schritt 2: Beutel entfernen. Entfernen Sie den gebrauchten Staubbeutel, indem Sie ihn mit dem Verschlussstreifen versiegeln und dann herausziehen. Schritt 3: Neuen Beutel einführen. Schieben Sie den neuen Staubbeutel in den Halter, bis er nicht weitergeht. Schritt 4: Passform prüfen. Stellen Sie sicher, dass der Staubbeutel richtig sitzt. Der Deckel schließt nur, wenn ein Staubbeutel korrekt eingesetzt ist. Schritt 5: Deckel schließen. Schließen Sie den Staubbeutelraumdeckel, indem Sie ihn wieder an seinen Platz schieben. Nach diesen Schritten sollten Sie den Staubbeutel erfolgreich einsetzen können. Noch Hilfe benötigt? Besuchen Sie unsere Webseite für die vollständige Anleitung. Dort finden Sie auch Fragen und Antworten von anderen Siemens-Nutzern. Fandest du dieses Video hilfreich? Indem du abonnierst, hilfst du uns, weiterhin Nutzerfragen zu beantworten. Abonniere unseren Kanal. Danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Video.